Der West Highland White Terrier Der West Highland White Terrier ist bekannt für sein harsches weißes Fell. Seine makellose Fellfarbe verdankt er der hohen Verdünnung der Farbpigmente im Haar. Manchmal ist diese sonst extreme Verdünnung nicht vollständig ausgeprägt. Dann haben diese Hunde weizenfarbene Haarspitzen, vor allem am Rücken. Die Farbe seines Fells beruht beim West Highland White Terrier vor allem auf Vererbung. Aber auch einige äußere Faktoren wie Umwelt und Ernährung können die Farbe und ihre Intensität beeinflussen. Ein Ansteigen der Temperatur oder der Feuchtigkeit zum Beispiel führen zu einer geringeren Klarheit und Leuchtkraft des weißen Haares. Die Helligkeit seines Fells beruht auch auf der Fellstruktur, die vor allem durch die Qualität der Zusatzstoffe in der Ernährung beeinflusst werden kann. Der West Highland White Terrier neigt als Hunderasse zu Hautproblemen, ob nun durch Bakterien, Pilzinfektionen oder Parasiten ausgelöst. Der Westi ist ohne Zweifel einer der Terrier, der am häufigsten aufgrund von Hautproblemen einem Tierarzt vorgestellt wird, manchmal schon in einem sehr frühen Alter. Dieser Hund wird vor allem aus folgenden Gründen einem Tierarzt vorgestellt. Intensiver Juckreiz, schlechter Hautgeruch, immer wieder auftretende Ohrenentzündungen, Veränderungen in der Hautfarbe sowie Verdickungen. Alle Probleme haben in der Regel einen schnellen Verlauf. Hier kann die Ernährung eine wichtige Rolle spielen, indem sie die natürlichen Schutzmechanismen der Haut gegen aggressive Einflüsse von außen und durch das Absenken von Entzündungsrisiken intakt erhalten und verstärken kann. Der West Highland White Terrier gilt in Bezug auf seine Nahrungsvorlieben als schwierig. Kleine Hunde sind häufig anspruchsvoller als große. Es mag am Lebensstil der Kleinen liegen, die in sehr engem Kontakt zu ihren Besitzern leben. Eine hohe Akzeptanz seiner Nahrung wird ihn äußerst zufriedenstellen. Es ist beim Westi nicht ungewöhnlich, dass einige Vorbackenzähne fehlen können. Ein weiterer Grund, sich besonders seiner Zahnpflege zu widmen. Vergessen Sie nicht, dass er eine Tendenz zeigt, äußerst schnell Zahnstein zu entwickeln und dies auch schon in sehr jungem Alter. Die Besiedlung mit Bakterien zusammen mit Nahrungsresten fördert durch die fortschreitende Mineralisierung des Zahnbelags die Bildung von Zahnstein. Dieser Vorgang kann zu einer mehr oder weniger ernstzunehmenden Gingivitis, einer Zahnfleischentzündung, bis hin zu Problemen des Periodons, des Zahnhalteapparats führen. Die spezifischen Besonderheiten des West Highland White Terriers erfordern eine präzise auf seinen Bedarf abgestimmte Ernährung. Deshalb hat Royal Canin West Highland White Terrier 21 entwickelt, die weltweit erste Gesundnahrung nach Maß für den West Highland White Terrier. Die Nahrung West Highland White Terrier 21 unterstützt das strahlend weiße Fell des Westis. Die Nahrung enthält ausgesuchte Aminosäuren für den Erhalt und Aufbau des Fells. Ein erhöhter Gehalt von Fettsäuren der Gruppe Omega 3 aus Fisch- und Leinsamenöl und Omega 6 aus Borritschöl können den Fellglanz und die Gesundheit seiner Haut unterstützen helfen. West Highland White Terrier 21 enthält einen exklusiven Komplex von 4 B-Vitaminen, Pantothinsäure, Inositol, Niacin sowie Cholin und der Aminosäure Histidin, die die Effizienz der Hautbarrierefunktion verstärken helfen. Um die Wirkung dieses Komplexes zusätzlich zu unterstützen, enthält die Nahrung West Highland White Terrier 21 Vitamin A und Biotin. Die Nahrung West Highland White Terrier 21 enthält ausgesprochen hochwertige Nährstoffe aus ausgezeichneten Rohstoffquellen, um den anspruchsvollen Appetit des West Highland White Terriers befriedigen zu können. Auch die Verpackung unter Sauerstoffausschluss spielt eine wichtige Rolle. Sie erhält den Geschmack der Trockennahrung bis zum Tag des Verbrauchs. Grüße, Form und Textur von West Highland White Terrier 21 wurden sorgfältig in Hinblick auf das Gebiss und das Fressverhalten des Westis entwickelt. Sie erleichtern die Nahrungsaufnahme und fördern das Zerkleinern der Nahrung. Durch den Kontakt des Zahns mit der Nahrung kommt es zu einem mechanischen Abrieb auf der Zahnoberfläche. Dies kann die Zahnbelagsbildung verlangsamen helfen. Ein Zusatz von Natrium-Triphosphaten wirkt unterstützend für die Reduzierung der Zahnsteinbildung und kann das Risiko für Erkrankungen des Zahnhalteapparats senken helfen. Um die Gesundheit und die Langlebigkeit dieses außergewöhnlichen Hundes zu erhalten, der Lebhaftigkeit, Enthusiasmus und hohe soziale Fähigkeiten in sich vereint, empfehlen wir West Highland White Terrier 21, ein weiterer Durchbruch in der Gesundernährung von Royal Canin.